Ja, hallo, ich fange jetzt hier mal mit meinem Kreuzknoten an. Und zwar nehmt ihr dafür den linken Strang von 4, legt den dann über die beiden mittleren Stränge, nehmt dann den rechten, legt ihn über den links rübergeholten, unter den mittleren durch und zieht ihn dann durch die Schlaufe, die entstanden ist, weil ihr den linken über die mittleren gelegt habt. Das sieht dann so aus. Und dann zieht ihr das Ganze fest. So. Und anschließend nehmt ihr dann den rechten Strang, legt ihn genau wie vorher über den mittleren, nehmt den linken, legt ihn über den rechten, unter den beiden mittleren durch und dann von hinten, also quasi das Ganze umgekehrt, durch die Schlaufe wieder durch und zieht das Ganze dann gleichmäßig fest. Und dann habt ihr einen Kreuzknoten. So, ich mache es nochmal. Links rüber, rechts drunter, durch die Schlaufen und festziehen. Wichtig ist dabei, dass ihr immer mit derselben Seite beginnt, da es sonst ein unordentliches Muster ergibt. Zieh wieder rechts drüber, links drunter durch, durch die Schlaufe und festziehen. Und das ist der ganze Zauber. So, und wenn ihr mit mehreren Kreuzknoten jetzt ein Muster knüpfen wollt, sieht das Ganze anders aus. Ich habe das hier schon mal vorbereitet. Dann nehmt ihr euch jetzt wieder die Mitte von den beiden Kreuzknoten und nehmt euch von da aus die vier mittleren. Also in diesem Fall jetzt zwei graue und zwei beige. Und anschließend fahrt ihr dann sofort, wie ihr es bei den vorigen Kreuzknoten auch gemacht habt. Ihr nehmt euch wieder den äußeren linken und den äußeren rechten, legt den linken über die mittleren, den rechten über den linken, unter den mittleren durch, durch die Schlaufe und zieht das Ganze dann wieder fest. Dann habt ihr den halben Kreuzknoten und jetzt wiederholt ihr das Ganze wieder seitenverkehrt. Ihr nehmt den rechten Strang, legt ihn über die mittleren, den linken über den rechten, unter den mittleren durch und dann durch die rechte Schlaufe und zieht das Ganze wieder fest. Und so könnt ihr dann ziemlich große Muster nur mit dem Kreuzknoten knüpfen. Schlaufe